Sag amal, dust du gar nix für dei Figur? Ja. War mal bei die Weight Watchers. So, was macht ma da? Weight watchen, wie der Name schon sagt. Das Gewicht beobachten. Aha. Und wie lang warst da? 2 Stunden. Net länger? Bitte, was soll ich mein Gewicht beobachten? Das lauft eh net weg. Oh, that's cool. Männer 5.0. Sag einmal, hast du net a neie Freundin? Ja. Hat die der Film net interessiert? Ja. Warum hast du's dann net mitgenommen? Die is aus besserem Haus. Na und? Jetzt sitzt s' draußen im Auto und wart, bis ich ihr die Tür aufmach. Oh, that's cool. Männer 5.0. Und, hast bei die Weight Watchers was gelernt? Freilich. Die goldene Regel. Wie heißt die? Fünfmal am Tag a Obst und a Gemüs. Hältst di du da dran? Freilich. In der Früh en Apfelkorn, mittags en Obstler und auf die Nacht vorm Bettgeh drei Willi. Oh, that's cool. Männer 5.0. Super, dein neues Auto. Alles mit Sprachsteuerung. Radio lauter. Radio leiser. Super. Scheibenwischer an. Scheibenwischer aus. Super. Darf ich auch mal? Ja, von mir aus. Hupe. Super. Airbag. Oh, that's cool. Männer 5.0. Meinst du, dass es nur einen Himmel gibt? Wie, einen Himmel? Ja, ein Himmel halt. Wo Männer und Frauen gemeinsam drin sind. Na, dann war's ja die Hölle.